Ach, was in tiefer Brust uns da entsprungen, was sich die Lippe schüchtern vorgeleitet, Missraten jetzt, jetzt vielleicht gelungen, verschlingt des wilden Augenblicks Gewalt. Oft, wenn es erst durch Jahre durchgedrungen, erscheint es in vollendeter Gestalt. Fluch seine Hoffnung, Fluch den Glauben und Fluch vor allem der Geduld! Das ist die Welt, sie steigt und fällt.